Neuntägiges Jericho-Gebet zur Ehrenwunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehrenwunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehrenwunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehrenwunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. An 9 Tagen je 1 Stunde zum kostbaren Blut beten, und 2 Rosenkranz zum kostbaren Blut. Weihe der Welt, nach dem Weihegebet zum kostbaren Blut, nach eigener Wahl. Weihe der Welt an das unbefleckte Herz Mariens vom Papst Pius XII. Am 8.12.1942. Königin des heiligen Rosenkranzes, Hilfe der Christen, Zuflucht des menschlichen Geschlechtes, Siegerin in allen Schlachten Gottes. Flehend werfen wir uns vor deinem Throne nieder. Wir kommen voll Vertrauen, dass wir Barmherzigkeit, Gnade und rechte Hilfe in den gegenwärtigen Bedrängnissen erlangen. Wir vertrauen nicht auf unsere Verdienste, sondern einzig auf die unendliche Güte deines mütterlichen Herzens. Dir und deinem mütterlichen Herzen vertrauen wir uns an und weihen wir uns in dieser bedeutsamen Stunde in der Geschichte der Menschen. Wir vereinigen uns nicht nur mit der ganzen heiligen Kirche, dem geheimnisvollen Leib deines göttlichen Sohnes, der allenthalben leidet und vielfach bedrängt und verfolgt wird. Wir vereinigen uns auch mit der ganzen Welt. Sie ist von Zwietracht zerrissen, von Hass durchwühlt, ein Opfer ihrer eigenen Sünden. Lass dich rühren durch all die Zerstörungen in der Welt und in den Herzen der Menschen, durch all die Schmerzen und Ängste, durch all die gemarterten Seelen. So viele sind in Gefahr, ewig verloren zu gehen. Mutter der Barmherzigkeit, erbitte uns von Gott die christliche Versöhnung der Völker. Erwirke uns vor allem die Gnaden, die in einem Augenblick die Herzen der Menschen umwandeln können. Die Gnade, die den ersehnten Frieden auf der ganzen Welt vorbereiten. Unsichern. Königin des Friedens, bitte für uns und gib der Welt den Frieden in der Wahrheit, in der Gerechtigkeit und in der Liebe Christi. Denn durch Irrtum und Zwietracht getrennten Völkern schenke dem Frieden. Führe sie zurück zur einen Herde Christi, unter dem einen und wahren Hirten. Erflehe der heiligen Kirche in allen Ländern volle Freiheit. Schütze sie vor ihren Feinden. Halte die wachsende Flut der Unsittlichkeit auf. Wecke in den Gläubigen die Liebe zur Reinheit, christliche Tat und apostolischen Eifer. Im Herzen deines göttlichen Sohnes wurde die Kirche und die ganze Menschheit geweiht. So weihen wir uns auch dir und deinem unbefleckten Herzen, du Mutter und Königin der Welt. Deine Liebe und dein Schutz sollen den Sieg des Reiches Gottes beschleunigen. Alle Völker sollen dich selig preisen und mit dir das Magnifikat der Huldigung, der Liebe und Dankbarkeit zum Herzen Jesu anstimmen. In ihm allein können sie die Wahrheit, das Leben und den Frieden finden. Amen. Rosenkranz zum kostbaren Blut, erstes Gesetzchen. Ewiger Vater,
Ich opfere dir im Namen aller durch Maria immerdar das kostbare Blut Jesu Christi auf, für die Bekehrung der Sünder, der Jugend und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme,
jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauch uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O göttlicher, o Jesus, göttlicher Erlöser, sei uns barmherzig. Barmherzigkeit für uns und für die ganze Welt. Amen. Gnade und Barmherzigkeit, mein Jesus, während der gegenwärtigen Gefahr. Bedecke uns mit deinem kostbaren Blute. Amen. Ewiger Vater, erweise uns Barmherzigkeit im Namen des heiligen Blutes deines einzigen Sohnes. Erweise uns Barmherzigkeit. Wir beschwören dich darum. Amen. Gebet zur heiligen Monika. Herr, heiliger Vater, barmherzig mit allen, die auf dich hoffen. Du hast deine Dienerin Monika die unschätzbare Gnade gewährt, die Seelen mit dir und untereinander zu versöhnen. Durch ihr Leben, ihre Gebete und ihre Tränen hat sie ihren Gatten Patrick und ihren Sohn Augustinus zu dir geführt. Wir preisen in ihr deine Gaben und durch ihre Vermittlung gewähre uns deine Gnaden. Du geliebte heilige Monika, die du deine Söhne geistig nährst, indem du ihnen aufs neue Leben schenkst, wann immer du siehst, dass sie sich von Gott entfernen. Bitte für unsere Familien. Für die jungen Leute und für alle die, die den Weg des Glaubens nicht finden. Erlange uns die Gnade, Gott treu zu bleiben, in der Sehnsucht des Himmels auszuharren und zum Herrn all die zu führen, die er uns anvertraut hat. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.